Sie verbreite nur Fremdscham, bereit sie zu entern mit einigen Männern, treibende Leichen in seichten Gewässern Yeah, hi. Jür. Passanten? Hi. Jür. Das ist die Kilite. Wir sind hier gerade beim Videodreh zu Fremdscham. Es ging einfach darum, mal wieder was Kritisches zu bringen, ein bisschen Gesellschaftskritik, ein bisschen Kritik an den Leuten. Weil wir das gerne tun, wir meckern gerne. Einfach so. Aber in der Mitte. Ja. Damit du die Straße teilst. Ich teile die Straße, ich bin Street Moses. Kilitische. Fremdscham. Wir beleidigen und regen auf, also uns. Über euch. Ja. Einfach so. Ja, dann hätte ich jetzt bitte gerne Subjekt, Prädikat, Objekt. Einen ganzen Satz, der was aussagt. Message hat, nein, der was bedeutet. Der die Leute inspiriert. Okay. Das ist Kiel. Okay. Das ist Kiel. Das ist Kiel. Wir sind Kiel. Du bist Kiel. Das ist die Message. Ne, also im Ernst. Fremdscham, der Song ist mal wieder, dass er nach vorne geht. Er kritisiert die Leute. Er kritisiert das Business. No. Er kritisiert uns. Haben wir eigentlich mal einen nicht Outtake? Nein. Also eigentlich wollten wir eigentlich so richtig richtig seriösen Scheiß machen. So eine Art Kurzfilm wie Kollegah und so, aber da wird halt nichts draus, weil keiner von uns lesen kann. Äh, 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 äh. Spuss. Fremd. Ich schäme mich fremd. Fremd. Schwäge in Reminiscenz. Fremd. Sie sind gefesselte Medien. Trends auch gegen Domein gibt es leider noch kein Medikament. Fremd. Ich schäme mich fremd.